Arte von Handynutzer. Der, der während dem Essen immer am Handy muss sein. Aber das Lustige ist halt, es hat wirklich funktioniert, weißt du? Wirklich jetzt? Ja, ohne Scheiß. Ich habe gesehen, ich habe genau gesehen, wie es passiert ist. Es ist mega. Du kommst doch sicher auch einfach mal ohne Handy raus, oder? Ich nehme es mal weg einfach. Okay. Der, der in einer peinlichen Situation ist und darum das Handy für ihn nimmt. Ja, ich hasse Warteräume. Ja, aber weißt du, es ist ja eigentlich gar nicht möglich. Es ist immer so awkward mit all diesen Leuten rundherum. Ja, egal. Ja, theoretisch schon, aber es ist halt, ja. Ja, ich hock mal einfach an. Okay, ich glaube, sie haben gemerkt, dass ich angeguckt bin. Ich nehme mal einfach das Handy für. Ja, dann wir doch ein bisschen hin und her swipen. Uff, uff, oh, ja, cool, Homebildschirm. Es ist mega lustig. Wusch, wusch, oh, cool, ah. Judy Hui macht das Spaß. Der, der immer aufs Handy schaut. Aber weißt du, dann ist der tatsächlich dort angegangen und hat ihn gefragt, ob er das kann machen kann. Stell dir das vor. Ja, es ist doch mega lustig. Ich meine, wer kommt schon auf die Idee, das zu machen? Das wäre doch mega doof. Ja. Also, komm, du musst schon zugeben, dass es auf eine Art ein bisschen krass ist, dass er das gemacht hat, oder? Krass, Mann. Ja, also, keine Ahnung, irgendwie finde ich es ja schon cool, aber gleichzeitig denke ich auch so, ja, wieso hat er das jetzt gemacht? Und ja, keine Ahnung. Ja, wenn sich das mal vorstellen, das ist mega doof, was er das gemacht hat. Ich meine, ach Mann, so lustig. Du erwartest du irgendwie eine Nachricht oder so, dass du immer aufs Handy schaust? Nein. Der, der keinen Bock hat auf eine Person und darum aufs Handy schaut. Ah ja, hallo. Ja, stimmt, ja, genau, ja. Ja, okay, ja. Tschüss, ciao. Der, der immer sein Handy flippt, aka ich.